Eins. Für Hunde hier ist Aufenthalt im Bereich des Freibads nicht zugelassen, ist der Campingplatz nicht vorgesehen, muss man einmalig 5 Euro bezahlen. 27. Wo ist die Antwort? Bedeutet, ist der Aufenthalt im Bereich des Freibades nicht zugelassen. Freibad ist nicht zugelassen. Wo habt ihr das gefunden? Wo ist die Antwort? 1, 2, 3, 4, 5. Oh. Freibad Gelände nicht erlaubt. Hier? Hallo? Ist die Antwort hier? Yes. Hunde sind im Freibad Gelände nicht erlaubt. Ja. Dann ist das A. Freibad. Zu grillen muss man, if you are interested in grilling, what you have to do? Zu grillen, A, B oder C? B. Vielleicht. An bestimmten Stellen Feuer machen. Bestimmten bedeutet pre-decided. Feuer machen. Wo ist das? 3. Lagerfeuer und Grillen sind nur an den dafür vorgesehen Feuerstellen erlaubt. Means already decided places. There only. Ja. Und die Toiletten? Die Toiletten liegen neben dem Kiosk. Wo findet man es? So liegen neben dem Kiosk. Wo? Ja, 5. Die Toiletten sind über die Treppe zu erreichen. Sie befinden sich links von den Duschräumen direkt neben dem Kiosk. Ja, neben dem Kiosk ist die Antwort. Und für die Uferzone gilt B. B oder C? सर इसमें नूर लिखा था नूर नाटू है तो इसमें न्यून किसे और नाटू है तो उसी को देंगे. Yes. Für die Uferzone gilt, der Aufenthalt dort ist verboten. Uferzone, wo? Das Betreten des Uferzone ist aus Naturschutzgründen untersagt. Untersagt ist, das heißt not allowed. Verboten. Aufenthalt. Stay is not allowed. So, die Antworten noch einmal bitte. 27. A. 28. An den bestimmten. Die Toiletten neben dem Kiosk 30. C. Ja, so ist es. Richtig.